Mitglieder der Verein. Selbst die gemeinnützige Stiftung kann nicht ohne Werktätige sein. Dieser Fakt gilt auch für Palliaviva, ehemals bekannt als Onkoplus. Engagierte Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter sind für sie ein Muss. Die Pflegenden schreiten mit Hirn und Herz täglich frisch zur Tat. Wohlwollend angestiftet vom heterogenen Stiftungsrat. Die Administration will klargemacht sein, das Geschäft geleitet und die Tätigkeiten kommuniziert. Mit Fun werden Funds geraced, ärztlich-konsiliarisch sekundiert. Doch nebst all diesen feinen Menschen, die Großes wollen und vollbringen, möchte ich hier und jetzt eine Ode an weitere Palliaviva-Teammitglieder singen. Sie sind kräftig, sie sind schnell, sie sind schick und individuell. Sie sorgen bei den Einsatzfahrten für einen verlässlichen Rahmen und tragen zärtlich verliehene, treffsichere Namen. So zum Beispiel Larancha, saftig leuchtende Frucht des Südens, kennst keine Symptome des Burnouts oder Ermüdens. Larancha, wenn der Einsatz ruft, dich dein Allradantrieb packt und dein Motorenherz schlägt feurig im Flamenco-Takt. Und dann Disco Detlef, der Bolide mit Sex-Appeal im Fahrgestell. Sein Gaspedal ist hochsensibel, seine Beschleunigung sekundenschnell. Disco Detlef, der John Travolta der illustren Fahrzeugflotte, schwirrt im Saturday Night Fever in den Einsatz wie eine tanzende Motte. Und dann die wilde Hilde, Nomen est Omen, ist alles andere als gezähmt. Nichts kann ihre Laune mehr verderben, als wenn ein Stau ihre Wildheit lähmt. Am liebsten befährt sie schnittig schneidend die engsten Kurven des Kantons. Sie ist die Offroad-Extremistin, die Queen des palliaviven Autosalons. Und dann Heinz Horst, die finstere Turbotype, dank welchem die Taufmachenschaften überhaupt begannen, fühlt sich wie im Menschenteam der Olaf, ein bisschen wie der Quotenmann. Der Disco Detlef ist so weibisch, sein Glitter ist nicht von der Scheibe zu kratzen. Heinz Horst hingegen lässt bei zu vielen weiblichen Insassinnen schon mal gerne einen Reifen platzen. Oh, der Heinz Horst! Und dann zum Schluss die Babette. Emanzipiert und doch verlässlich, très jolie, poli und so nett. Diese süße Babette, bescheiden, fleißig, stets freundlich,